Ja, sehr gut. So lob ich mir das. Ja, sehr schön. Du, sag einmal, Resi, hast du einen Datsun? Hä? Ich fahr en BMW, das weißt du doch. Nein, ich mein net dei Auto, wir mögen ja Fußball schauen und da braucht man den Datsun. Also, mir brauchen da normalerweise einen Fernseher dazu. Er meint der Sohn. Ich hab keinen Sohn, aber der Vater war da. Oh mei, oh mei, oh mei, das heißt DAZN. Ihr Sprachgenies, ey. Ja. Und das is ein Abo, damit man Fußball anschauen kann. Im Fernsehen. Ach so. Das is so ähnlich wie mit dem Sky. Was? Hä? Hä? Kennst doch. SKY. Sky. Oh, leck. Die haben's durch zwo Sport. Das tut so weh. Ja. Feierabend.